Jawohl, servus. Wir machen weiter mit GTR 2 und wir bleiben bei den Meisterschaften. Heit fahren wir nämlich, pass auf, wir fahren den Viper Challenge Rookie Cup. Und da haben wir diesmal drei Läufe. Zuletzt haben wir immer zwei gehabt. Wir fahren nämlich in Spa, in Brno und in Monza. Geil. Ja gut, starten wir. Und zwar fahren wir da mit der Chrysler Viper. Eine Höllenmaschine, gell? Pass mal auf, dann nemm ich gleich mal die rote. Von Zwans Racing, weg das. So schaut die aus. Und zwar wieder mal bei Gegnerstärke 98. 6,9 Kilometer. Oh, die is lang, gell? Okay, Qualifying, die brauch ich nicht. Wir starten wie gehabt von hinten. Drei Runden. Das heißt, ich hab eindeutig zu wenig Benzin dabei. Für sechs Runden, das langt schon. Man weiß ja nie. Gegen sieben Gegner. Pass auf, speichern und wir starten. Der große Preis von Belgien. Das ist doch der Formationsrunde. Ja, warte mal. Die brauch ich für nicht, gell? Die kann er sich schenken. Warte, komm. Grüne Flagge. Alter, gib Gas. Hoppala. Sorry, Mann. Der Rossi ist hinter mir. Da geht er hin. Jetzt muss ich da vorne aufpassen, gell? Da wird's ein bisschen eng. Warte, bumm. Bremsen. Der Coselli. Den pack ich mal gleich mal. Coselli, aus der Bahn. Jetzt kommt der schnelle Bayer mit der Viper. Den pack ich auch noch. Weil er grad da ist. Die Streck kenn ich. Die bin ich schon oft gefahren. Ja, pass auf, Lammi, jetzt komm ich. Jetzt komm ich mit Anlauf. Im Moment bin ich Fünfter, gell? Wir haben noch ein bisschen Zeit. Und das war der Lammi. Oder Lemmy, wie auch immer. Der Dr. Paul Belmondo. Hey. Der Dritter. Lammi, reiß dich zusammen da hinten. Oh, Vorsicht. Da zieht sie aus, gell? So, meine scheiß Sonne. Da seh ich nix mehr, gell, wo ich hinfahr. Aber ich hab erst einmal den vierten Platz gesichert. Und bin am dritten dran. Und wir starten gleich in die zweite Runde. Die zweite von drei. 1,5. Die pack ich noch. Belmondo, jetzt komm ich gleich. Sehen tut er mich schon, gell? Im Rückspiegel. Jetzt muss ich grad noch nicht kommen. Am liebsten war mir der zweite Platz, gell? Am besten der erste. Aber das schaut im Moment schlecht aus. Pass auf, bissel Risiko fahren. So mann ich komm ich net an. Mit Risiko durch die Kurven. Ja, Burm. Konzentration. Scheiße, der Vorsprung is gewachsen. Der Belmondo, Vorsprung 2,3. Scheiße. Der misst doch mal en Fehler mache. Also mir zuliebe. War nix, gell? Keine Abkürzung. Das geht noch. Aber ich bin noch net gekommen. 1,7, 1,8. Scheiße, es langt nimmer. Wir haben grad noch e Runden. Da is einmal 1,1. Geil. Den Belmondo vor der Schnauzen. Belmondo, halt di fest. Ich bin auf die Fersen. 1,4. Oh, so mal. Scheiße. Das war ein bissel zu viel Risiko, gell? Verbremst. Scheiße, das war's. Dem Mal wird nix mehr. Jetzt hab ich wieder 2,4. Scheiße. Der Typ macht keine Fehler, gell? Im Gegensatz zu mir. 3,0. Scheiße. Wird immer mehrer. Muss ja weniger werden. 3,3. Oh Gott, der zieht davon wie ein Weltmeister. Ja, so, mal 3,8. Ihr tut mich deklassieren, gell? Scheiße. Ja, kommt die auch noch. Ja, so, mal bist du vorbei, oder was? Scheiße, Mann, ich hab mich verbremst. Pass auf. Ab durch die Mitte. Jetzt is eh schon wurscht, gell? Scheißegal. Zumindest hab ich den vierten Platz. Ja gut, für mehr hat nicht gereicht. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht. Ein paar Punkte. Ja, pass auf. Der Erste kriegt 5, gell? Dann kriegt der Zweite, wie viel kriegt der? 3 oder 4, oder? Wahrscheinlich krieg ich grad einen Punkt oder so. Eins, zwei Punkte krieg ich. Scheiße. Aber wir haben noch zwei Rennen vor uns. Aber der Belmondo, gell, der war flott unterwegs. Und der hat im Gegensatz zu mir keine Fehler gemacht. Ja, warte mal. Die Ehrenrunden. Okay, ich bin Vierter geworden. Punktetechnisch schaut das so aus. Ein Punkt, scheiße. Der Erste kriegt 5, der Zweite 3, der Dritte 2 und der Vierte 1. Okay, es geht weiter in Brno, in Tschechien. Pass uff, weiche Slicks. Was ha'mmer do? Vier Runden. Wow. Oane mehrer. Pass uff. Benzin für sieben Runden. Okay, wir starten durch. Der große Preis von Tschechien. Und wir starten vom vierten Platz. Schau dir mal, der Lemmy. Und der Coselli, ja, so mal. Bitte mit euch. Scheiße, jetzt zieht mich aus. Als sechster Platz, gell? Das is zwing. Da gibt's keine Punkte. Moment, Risiko. Ich brauch Punkte. Eigentlich müsst ich schon gewinne. Weil sonst sieht's doof aus. Hey, beim Mondo. Der Coselli. Jetzt weiter den Deppen vor gefunden. Der darf innen. Geh weg, da is Platz. Platz für mich. Hier oben. Ja, Mann, pass auf, weg damit. El Mondo, geh weg, du Pfeife. Pass auf, jetzt. Jetzt hab ich grad noch heimgefahren, gell? Der hat das letzte Rennen gewonnen. Der Sauhund. Das heißt, diesmal darf er nicht gewinnen. Sonst ist die ganze Sache gelaufen. Okay, wir sind auf der Zielgeraden. Und der Typ vor mir hat 1,8 Sekunden Vorsprung. Leider. Oh, Scheiße, was tut denn ich da? Rasenmann. 2 Sekunden. Und er baut wieder seinen Vorsprung aus. Da bin ich grad einmal runtergekommen auf 1,6. Ja, so mal. Die Kisten pfeift grad noch, gell? Aus alle Löcher. Oh, ich bin dran. 1,1. Den packen, oder? Vielleicht. Das heißt aber Konzentration. Und keine Fehler machen. Und es geht gleich in die dritte Runde. Jetzt haben wir noch die dritte und die vierte. Das geht noch. Das heißt, den muss ich jetzt packe. Sturmangriff. Mit Vollgas an die Spitze. Noch net geh. Scheiße, war Fehler. Da hab ich mich e bissel verbremst. Ja, der Hund davon. Der kämpft, gell? Wie e Wahnsinniger. Aber ich bin in Lauerstellung. Den pack ich jetzt, pass auf. Jetzt. Nein, er wehrt sich. Alter, gib auf. Du hast keine Chance gegen mich. Heit bin ich schneller. Nächster Angriff. Er neben mir. Ich hab ihn, jawohl. Der Bayer übernimmt die Führung. Fürs Erste. Aber ich muss die Führung noch heimbringen, gell? Ein paar Runden haben wir noch. Das heißt, keine Fehler machen. Allerdings bin ich anfällig für Fehler, gell? Das ist mein Nachteil. Was haben wir, du Sau? Er rappelt. Wo ist er? Oh, Scheiße. Der hat mich gerempelt, gell? Der Hund, der. Pass auf. Jetzt wird zurückgerempelt. Oh, schau, der immer. Der mag's wissen, ha? Und wieder Erster. Wenn er grad einmal einen Fehler machen tät. Der blöde Sack. Aber was denn los? Ich brauch ein paar Bananenschalen, gell? Wie bei Mario Kart. Aber wart, gleich fort. Ziel, wo bist du? Ich brauch das Finish. Pass auf, ein paar Kurven noch. Okay, über den Berg auf und zwei Kurven noch. Er ist hinter mir. Vorsicht, er lauert. Okay, Buben, das war's. Jawohl. Ein Sieg, grandios. Das hast du wirklich klasse gemacht. Glückwunsch aus der Box. Ein Sieg auf ganzer Linie, gell? Erster Platz, das heißt 5 Punkte. Pass auf. Keine Ehrenrunde. Pass auf, Rennen beenden. Okay, ich bin Erster geworden. Das heißt jetzt, ich hab 6 Punkte. Der andere Typ hat 8. Das heißt, ich muss das nächste Rennen unbedingt gewinnen. Und wenn er Zweiter wird, dann bin ich punktgleich. Aber ich muss trotzdem gewonnen haben. Weil ich mehr Siege hätt. Mein Vorteil ist, wir fahren in Monza. Die Streck kenn ich in- und auswendig. Bei vier Runden. Es is mei große Chance, gell? Pass auf. Benzin für sechs Runden. Mit Slicks. Okay, Buam. Der große Preis von Italien in Monza. Oder der Formationsrunde, nein. Die brauch ich net. Ich mag fahre. Zwar mit Vollgas. Grüne Flagge, grüne Flagge. Und ich start ja von vorne, okay? Weil ich das letzte Rennen gewonnen hab. Ja, pass auf. Scharf bremsen. Oh Gott, gleich mal verbremst, schnell. Ja, ich weiß nicht, ich hör's ab. Seitens der Fahrbahn verwarnt worden. Nein, Mann, ich kann nicht dafür. Ich hab mich verbremst. Vorsicht, wir müssen bremsen. Er is hinter mir, gell? Mehr passen. Mein Vorsprung liegt bei, Moment. Scheiße, die Kurven. Ja gut. Vorsprung fort. Ja, scheiße, Mann, wie voll. Er kommt, Vorsicht! Der pickt mir am Arsch. Ja, pass auf, die große Kurven da und dann kommt die Zielgerade. Hey, du rennst jetzt an, gell? Hinten bleiben. Wollt die ganze Sache ein bissel beobachten. Und bremsen. Immer ein bissel mehr, gell? Als das letzte Mal. Und ich krieg einen kleinen Vorsprung. Fast 3 Sekunden. Aber es bleibt knapp, gell? Keine Fehler mache. So, Mann, jetzt zischt er vorbei. Und zwar mit Volldampf. Die Kurven, gell? Die is ein bissel heikel. Und wenn man ein bissel zu beschleunigt, dann is man fort. Dann geht's direkt in das Kiesbett. Bissel was eingebüßt. Aber ich bleib Erster. Scheiße, was tu ich? Die mach ich mal net gut, ha? Scheiße. Der freut sich über meine Fehler. Da freu ich mich net, gell? Neue schnellste Runde. Da schau her. Hätt ich net gemeint. Bei meinem Fahrstil. Und jetzt sind wir in der dritten Runde. Der Vorsprung ist knapp, aber ich kann halten. Im Moment. 1,1. 1,2, ganz gut. 1,4, jawohl. Wird schon besser, gell? So, mei 1,7. Die wird noch. Oida. War net gut, hä? Der kommt, Vorsicht, der kommt. Scheiße. Da hab ich relativ spät bremst. Ja, holt auf, gell? Scheiße. So, grad a bissel, aber er holt auf. Allerdings starten wir jetzt in die letzte Runden. Zwei Runden noch. Die muss ich durchhalten. Der is knapp hinter mir, gell? Ich glaub, der fahrt Windschatten. Achtung! Oh, Scheiße, noch über die Sekunden. Oh, der lauert. Er wetzt die Hufe. Oida, a ganz knappe Sach. Ein Fehler und is vorbei, gell? Moment. Immer was besser. A knappe Angelegenheit. Wieder mal a halbe Sekunden. Zwei Kurven noch. Wie schaut denn aus? Hinter mir, jawohl. Ja gut, ich tät mal sagen, ich hab's. Das macht er nimmer. Und das ist mein Sieg. Jawohl. Was für ein Sieg. Grandios. Das hast du wirklich klasse gemacht. Glückwunsch aus der Box. Glückwunsch aus der Box. Und jetzt dreimal noch Ehrenrunden. Hoppala. Jetzt mach ich kenner mehr. Und normalerweise müsst ich die Meisterschaft gewonnen haben, gell? Ich hab zwei Siege eingefahren. Hab im ersten Rennen hab ich den vierten Platz gehabt und dann zwei erste Plätze. Sollte normalerweise nach Adam und Riese gelangen, gell? So, wo sind meine Fans? Da draußen sind's. Im Gebüsch drin. Jetzt muss ich nix mehr riskieren, gell? Die ganze Sache is gelaufen. Zum Glück zu meine Gunsten. Pass mal auf. Wo is denn die Einfahrt für die Box? Also da schön. Na gut. Ab in die Box. Achte auf den Boxenplatz. Auf den Boxenplatz achten. Wo is der? Also, mir ganz vorne. Fang jetzt an zu bremsen. Komischerweise bin ich immer ganz vorne, gell? Okay. Jetzt hab ich 11 Punkte, gell? Genau wie der anner. Aber ich hab zwei Siege. Und wegen die zwei Siege hab ich en Goldpokal, gell? Sehr gut. Und ich schätz mal, wieder was freigespielt. Monster Junior, sehr gut. Okay, Burm. Beim nächsten Mal, tät ich sagen, spielen wir dann den Pan Euro RS 2004 Rookie Cup. Bis dann und Servus.